Die Razer Deathstalker V2 mit roten Schaltern bietet ultraschnelle und zuverlässige Betätigung dank ihrer optischen Low-Profile-Schalter. Das ultradünne Gehäuse mit einer robusten Aluminiumoberplatte sorgt für langanhaltende Ergonomie und ist perfekt für stundenlanges Spielen geeignet. Die lasergeätzten Tastenkappen mit Razer HyperGuard-Beschichtung bieten hervorragenden Schutz vor Verschleiß und bleiben auch bei Tageslicht gut lesbar. Die multifunktionale Rolle- und Medientaste ermöglicht eine bequeme Steuerung von Helligkeit und Lautstärke, ideal für ungestörten Spielspaß. Dank der Razer Chroma RGB-Technologie kann jede Taste individuell mit über 16 Millionen Farben beleuchtet werden, was für eine beeindruckende visuelle Darstellung sorgt. Das abnehmbare Typ-C-Kabel erleichtert die Einrichtung und Lagerung, was es ideal für LAN-Partys und Turniere macht.